Das ist Burg Flatterfels. Oder vielmehr das, was von ihr übrig geblieben ist. Ihre Mauern bergen ein Geheimnis. Bis heute. Eine Nacht, wie ich sie liebe. Kalt und ungemütlich. Ja, fehlt nur noch ein Platzregen oder ein entsetzliches Gewitter, um in Stimmung zu kommen. Tut sich nichts. Hilf dir selbst, Franziska. Licht! Oh, ein grässlicher Anblick. Ah. Ah, grässlich. Wo bleibst du denn? Fritz, hast du den Koffer? Oh. Oh. Oh, ja, Mama. Oh, grässlich. Ja. Mein Kind. Ich fühle mich grässlich, Mama. Das freut mich, Fritz. Tag wach, wie andere Kinder. Fritz, du bist nicht wie andere Kinder. Du bist etwas Besonderes. Vergiss das nicht. Fritz! Deine Widerborstigkeiten mir gegenüber haben in der letzten Zeit eine Form angenommen, die ich mir nicht mehr länger bieten lasse. Du bist undankbar, Fritz. Schließlich habe ich die ganze Verantwortung für dich allein zu tragen. Ach. Früher, da hatte ich Freunde. Aber jetzt, da bin ich so allein. Oh. Aber Fritz, du hast doch mich und Papa. Ja.
Papa, Papa ist nie da. Dein Papa ist ein Ritter und Ritter müssen in der Welt umherziehen und Heldentaten vollbringen. Niemand spielt mit mir. Warum spielst du nicht mit den Ratten im Keller? Andere Kinder wären froh, wenn sie so herrlich abscheuliche Haustiere hätten. Allein macht das keinen Spaß. Ach. Was soll ich denn sagen? Nacht für Nacht spuke ich mir die Seele aus dem Hemd. Und weit und breit kein Mensch. Meinst du, mir macht das Spaß? Ach, Fritz, wenn ich daran denke, wie dein Großvater als bleiches Knochengespenst durch die nächtliche Burg wandelte, ach, dann konnte man die Leute weithin schreien hören. Und morgens lagen sie starr und bleich in ihren Betten. Oh, das ist ja schrecklich. Nicht wahr? Aber eines Nachts, da kommt meine große Stunde und darauf will ich vorbereitet sein. Oh. Hä? Fritz, du solltest mir doch frisches Blut anrühren. Ach. Muss ich denn immer alles selber machen? Immer ich. Dabei weiß Mama genau, dass ich mich vor dem ollen Blut ekle. Oh. Immer ich. Oh. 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 Igitt. Bleh. Schwefelsäure. Bleh. Bleh. Jemand am Brunnen. Mama? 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 Haha! Ah! Endlich ein Mensch! Komm, Fritz, in den Kahn! Lichtwechsel. Endlich ein Mensch. Ooh.
Ja. Fritz? Wo ist denn dieser Mensch? Er ist weg. Er ist weg? Hast du ihn wenigstens tüchtig erschreckt, Fritz? Naja, also, er war so groß, Mama, ja. Hast du etwa Angst, Fritz? Naja, nein, nicht direkt. Gespenster haben keine Angst. Nimm dir ein Beispiel an Papa! Ja, Mama. Diese Atmosphäre regt mich an auf ein neues. Schlaf ruhig weiter. Weiße Wolken. Und der Himmel ist blau. Ja, am Tag alles ganz anders aus. Unser See ist ja so wunderschön. Und er sieht gar nicht grässlich aus. Und wie erst die Blumen aussehen. Hey du, kannst du mir nicht sagen, wo ich einen Freund finde? Hallo, du da oben auf dem Ast. Du. Ja, du. Weißt du nicht, wo ich einen Freund finde? Schade. Haha. Ja, du bist ja auch am Tag wach. Der Tag gefällt mir. Er ist wunderschön. Aber wenn ich bloß einen Freund hätte,
Möchte ich nicht zum Freund haben. Hm? Hilfe! Hilfe! Was ist denn jetzt los? Oh je. Au! Au! Wer bist denn du? Ich bin ein Gespenst. Und wer bist du? Eine Blumenfee. Und du gehörst bestimmt zur alten Burgruine da drüben, stimmt's? Du kennst mich? Nein, nur deine Mutter. Ach, hat sie mir gar nicht erzählt. Ja, wo wohnst du denn? Ich? Ich wohne gleich da drüben. Da drüben? Beim Riesen? Hä? Hey, was ist denn mit dir los? Hier gibt's keine Riesen, Angsthase. Oh, ich bin kein Angsthase. Aber wenn einer so große Füße hat... Tatsache. Du, ich möchte zu gern wissen, zu wem die wohl gehören. Wollen wir den Fußspuren nachgehen? Lass das lieber. Du hast doch Angst, gib's zu. Du etwa nicht? Ich? So ein kleines bisschen. Naja, eigentlich habe ich bloß Angst, beim Zaubern was verkehrt zu machen. Weißt du, ich bin noch nicht ganz perfekt, meine Mutter... Die bringt mir das gerade bei. Ach, meine auch. Was? Du lernst auch zaubern? Nee, spuken. Ach so. Macht das Spaß? Naja. Komm mal mit. Ja? Ja. Wie heißt du eigentlich? Violetta Feilchenblau. Und du? Fritz von Flatterfell. Flatterfritz also. Das passt zu dir. Oh, Feilchenblau. Nun sei doch nicht gleich beleidigt. Och. Weißt du was? Ich zaubere uns was. Ist das toll! Oh. Oh, entschuldige. Hä? Bitte. Oh, danke. Wer war denn das? Den habe ich ja noch nie gesehen. Das ist Woody, unser Waldschrat. Ist ein lieber Kerl.
aber total verfressen. Aber wo ist der denn? Oh. Ja? Sind sie gleich alle? Danke, aber Gespenster essen nichts Festes. Sag mal, hast du schon einen Freund? Viele. Ach, solche meine ich nicht. Hast du schon einen wie mich? Ein Angsthemd wie dich? Flatterfritz, ein Schlottergespenst. Oh. Es sei denn, wir erforschen gemeinsam, wem diese riesengroßen Füße gehören. Gut, ich komme mit. Bravo, Flatterfritz. Ach, entschuldige, ist mir nur so rausgerutscht. Wir müssen zum anderen Ufer hinüber. Oh, leider. Leider haben wir kein Boot. Zu früh gefreut. Wir brauchen keins. Was? Ja, willst du etwa zaubern? Klar, was sonst? Oh, guck mal, wie die schaukeln. Hilfe, mir wird schwindelig. Ich hab bloß mal kurz geguckt und schon ist passiert. Ich will endlich runter. Ist ja schon gut. Kein Grund zur Aufregung. Halt dich an mir fest. Ah. Aua. Ah. Aua. Olle Schaukel. Au. Au. Au, au. Au. Ich hab die Nase voll. So. Hey! Fritz! Willst du dich etwa drücken? Hau bloß ab, du albernes Flatterhemd! So, das tue ich auch, du alberne Niesprimel! Ich schaff's auch ohne dich! So einer will mein Freund sein. Schade. Ich dachte schon, ich hätte endlich einen Freund gefunden. Ach, Unsinn. Ich bin froh, dass ich sie los bin. Nein, ich hätte sie nicht im Stich lassen dürfen. Das tut kein Freund. Ich hab nichts zu fressen, Woody. Da musst du dich schon an Violette halten. Aha. Ach, jetzt verstehe ich. Sie hat dich geschickt, um mich zurückzuholen. Hier sind die Fußspuren. Ja, die Fußspuren gehen hier entlang. Tatsache. Komm, Fritz. Violetta, bleib hier. Für heute habe ich genug von Abenteuern, Violetta. Nimm dir ein Beispiel an deinem Papa, Fritz.
Ist die staubig. Oh, ist die schwer. Komm rein, Fritz. Es ist keiner da. Lass das sein, wenn er zurückkommt. Ach, wenn der zurückkommt, dann sind wir schon längst weg. Oh, guck doch mal, wie schön das ist. Oh. Das habe ich ja noch nie gesehen. Das ist doch unser Wappen. Euer Wappen? Ich sag dir, der hat's auf euch abgesehen.